Die Tulpe von Josef Guggenmoos Dunkel war alles und Nacht, in der Erde tief, die Zwiebel schlief, die braune. Was ist das für ein Gemunkel, was ist das für ein Geraune, dachte die Zwiebel. Plötzlich erwacht, was singen die Vögel da droben und jauchzen und toben? Von Neugier gepackt hat die Zwiebel einen langen Hals gemacht und um sich geblickt mit einem hübschen Tulpengesicht. Da hat ihr der Frühling entgegengelacht.